Es weiß im Grunde ja keiner so viel wie der alte Lateiner. Und wie der die Liebe so sieht, steht vor allem bei Ovid. Drum jetzt ein Mythos aus der Antike. Orpheus und eure Dicke. Euridike, Entschuldigung, Euridike. Hat ich mir versprochen. Ja. Orpheus war ein toller Sänger. War es das schon? Nee, geht noch länger. Denn ich liebte eine Nymphe. Nymphe? Ja, sowas wie Elfen oder Schlümpfe. Halt nur in schön und nicht so blau. Kurz, sie wurde meine Frau. Doch glücklich waren die zwei nicht lange. Und schuld daran war eine Schlange, die mich mit einem Kessenspruch verführte, ihn zu essen. Ihm, den Apfel der Erkenntnis. Weshalb du nun getrennt bist vom Paradies und Garten Eden durch die Sünde. Nee, du, da reden wir hier von verschiedenen Dingen. Hier geht's um Liebe, Tod und Singen. Und was du da meinst, steht in der Bibel. Mein Gott, bist du penibel! Du, wir spielen das hier so lange, bis du von einem Schlangenbiss gebissen werd und sterblich war heiß. Ins Reich der Toten fährt sie leis. Orpheus, übermannt von Trauer, wird erst wütend und dann sauer. Er zürnt dem Schicksal, ist verzweifelt, weshalb er nach der Lyra greift. Greifelt und aufbricht blass und totenbleich, um Euridike ins Totenreich zu folgen und die Götter zu bewegen, sie Leben wieder herzugeben. Er kommt zum Fährmann an den Styx. Kost die Fahrt was? Nee, kost nix. Außerhalb dein Leben. Mein Leben? Die ist ja schon tot. Was? Okay, dann rein ins Boot. Und schon auf der Überfahrt spielte Orpheus überzart und herzerweichend seine Leier, sang von ihrer Hochzeitsfeier, dass der Fährmann selbst erweichte, als das Ufer er erreichte. Auch Cerberus, der Höllenhund, hörte auf zu bellen und als Orpheus vor die Jury kam, hallo, was Persephone und Hades waren, sang er: Ich komm, eure Dicke zu holen. Ich komm, Euridike zu holen. Ah, darauf der Juryleiter Bohlen. Echt geil, Alter. Super, wie toll. Damit kommst du in den Recall. Moment mal, falsch. Es sagte Hades. Du kannst sie mitnehmen, und zwar gratis. Aber nur unter dem Vorbehalt, sprach Persephone da kalt, dass du dich nicht zu ihr umsiehst, wenn du mit ihr umziehst. Echt? Das ist ja genauso wie bei Lot. Mit dem Unterschied: Ich bin schon tot. Ah. Auf jeden Fall. Er guckt sich um. Ich sterb nochmal. Und er guckt dumm. Ja, und drum mein Rat, scheust du den Tod? Verlieb dich in kein Vollidiot.